Zuerst gibt er Gas, aber dann sagt er doch noch, er denke an die Gläubiger. Und das gehe ihm alles schon sehr nahe. 2006 oder 2007 keine Insolvenz angemeldet haben. Warum nicht? Haben Sie denn noch Kontakt zur Stadtsparkasse, zu Herrn Hume? Abgang einer einstigen Society-Größe. Franjo Poth, Deutschlands prominentester Pleitier und Gatte von Verona, einer geborenen Feldbusch, versucht sich seit der Insolvenz seiner Firma aus dem Rampenlicht zurückzuziehen. Spiegel TV liegen Informationen vor, die vermuten lassen. Das heißt, wir haben den englischen Markt seit letztem Jahr, gehen jetzt in die Türkei und Spanien und Italien werden jetzt kurz nach noch folgen. Das heißt Internationalisierung, weil Deutschland ist der härteste Markt, das wissen wir alle. Wenn man in Deutschland überlebt mit Elektronikprodukten, dann kann man beruhigt in die Expansion gehen. Doch Franjos Expansionsgelüste endeten im Hafen von Düsseldorf. Bereits Mitte 2006 geriet die Firma in ernste Zahlungsschwierigkeiten. Spiegel TV liegt ein Jahresabschlussbericht vor, der darauf hindeutet, dass die Firma schon Ende 2006 am Rande der Pleite stand. Fehlbetrag 4,294 Millionen Euro. Doch statt... Das ist von Versace, je nachdem wie man es aussprechen möchte, inklusive Untertasche. Ich habe das Kleid heute geschickt gekriegt, das kommt aus Düsseldorf. Von Jels und die haben mir ganz, also die haben mich angerufen und haben gesagt, wir haben das gleiche Kleid, das Sharon Stone anhatte, das musst du anziehen. Selbst die Hochzeit 2005 in Wien gerät zu einer munteren Werbeveranstaltung. Das Brautkleid für 100.000 Euro, ein Geschenk von Lagerfeld, der Wein gesponsert, selbst die pompöse Kutsche, drapiert mit Bandenwerbung eines Keksherstellers. Sogar die gegenseitigen Hochzeitsgeschenke der Paare haben sie sich gegenseitig sponsert. Nein! Sag doch jetzt, was soll das? Ja, den hast du von mir gekriegt. Du brauchst ein vernünftiges Auto jetzt als Hausfrau. Vor zwei Wochen trafen sich im Düsseldorfer Amtsgericht 40 Maxfield-Gläubiger. 27 Millionen Euro Schulden hat Maxfield,